Ich versuche es gleich mal zu drehen, dann da ein bisschen sein. Und macht er diesen einen Knubbel da? Sollen wir den ein bisschen flach machen? Mit der Hake oder mit Schippe oder so? Da ist ja so ein Puckel drin. Da, genau. So eh nur loses Zeug, da was da drauf liegt. Ein bisschen mehr Gewicht vertragen, ne? Jetzt mit der Klappe hin auf jeden Fall. Ja. Ja, aber jetzt hast du das Zeug ziemlich weit hinten. Die Bauern, die grüßt ihr weg. Ja, die grüßen alle, aber die kennen dich zwar nicht, aber du bist bei Georg auf Grundstück, die grüßen wir. Solange nicht Georgs Fernseher in der Hand hast, rennen die auch nicht hinter dir her. Ja, ja, mittlerweile kennen sie uns ja schon immer. Die meisten von denen waren ja auch schon hier. Aber das ist ein bisschen rockig. Ihr müsst euch auch die materielle Straße da hinten bauen. Hä? Die materielle Straße da hinten bauen. Wo? Komm wieder ab, ey. Gut? Ja. Ich hätte da vielleicht auch was für mich drin, ne? Manchmal hat das ja auch nicht gut. Ich habe auch so. Ja nun, trotzdem hat nichts zu sagen, wenn die sie richtig verklemmen. Ganz hinten rein, Fabian. Lass mich gleich wieder ziehen. Ja, machen wir schon.
klar. Wäre ein Ding, wenn nicht. Ja. Auf einer Höhe stehen mit einem LKW ist schwierig dann. Bisschen weiter rüber, wa? Hm. Ja, geht doch. Okay. Ich bin gleich dabei. Ich hab keinen Bock hier, sondern ein bisschen zu kratzen. So, dann mach das so. Dann warte, dann fahr ich nach vorne, kannst du da Platz nehmen. Alles. Guck mal, der hat auch Hochwasserqualität. Ja. Macht keiner so gut wie du. Thank you.
Rennen wir es hier vorne. Seid Folienarbeiter. Oh, mein Scheibenwischer ist auch weg. Wo ist der denn gelandet? Dein Schriftzug habe ich vorhin schon gefunden. Wo der lag auch hier vorne. Muss der Scheibenwischer auch noch hier irgendwo liegen. Hoffentlich in einem Stück. Scheibenwischer ist auch weg. Der ist ja hier aufgeschlagen. Ne? Wie groß ist denn der Scheibenwischer? Wie lang? Ja, einfach da rein. Hier, Frank. Hier unten rein. In der vordere, ne? Das konnte ich gar nicht.